So, der war Volltreffer. So, und das aa. Da hinten haben wir noch zwei. Die machen wir aa noch gleich kaputt. Einzeln vielleicht? Gut. Ja, sind wieder ein paar Erfahrungspunkte, können wir immer brauchen. Und wir werden uns auf jeden Fall noch ein paar Zaubersprüche holen. Vor allem wegen solche magischen Wesen. Weil das ist schon ganz hilfreich eigentlich. So, dann futtern wir noch hier, was nehmen wir denn? Gebratenes Fleisch. Gut. Wieder fit. Und jetzt gehen wir zum Teleporter, weil wir doch den Magiern jetzt das Ornament bringen. Und dann, glaub ich, können wir ins Abenteuer starten auf die Seiten von der anderen Insel, wo uns dann das alte Volk erwartet. Okay, jetzt sind wir schon in der Nähe von dem Teleporter. Der müsste da irgendwo im Gebüsch sein, in der Höhle oben. Genau, da geht's auf. Okay, da ist er. Und ab eine. Moment einmal. Jetzt sind wir aber nimmer in der Höhle. Was haben wir denn jetzt? Hä? Jetzt hab ich grad noch Goblins gehört. Oh, Skelette. Ohne den richtigen Schlüssel krieg ich das nie auf. Ach so. Ja, Leute, das heißt, das wird jetzt ein längerer Spaziergang. Und zwar, wo sind wir denn eigentlich? Ist da vorne das Ding da? Die Taverne, ne? Also, das heißt, wir müssen laufen. Hinter der Tür, wo wir jetzt so grad gelandet sind, da müsste der Teleporter sein. Allerdings können wir da nicht rein. Ich hoff, wir kriegen jetzt von den Magiern vielleicht einen Schlüssel oder so, damit wir das dann nutzen können. Weil ich glaub, wenn wir jetzt wieder zurück zum Teleporter laufen, dann können wir wieder an der Stelle raus. Glaub ich zumindest. Deswegen werden wir uns jetzt einfach so mal zu Fuß da wieder auf den Weg machen zum Tempel. Ding haben wir ja nicht gehabt, ne? Oder hier da irgendwas mit Geschwindigkeit? Snapperkraut. Für was is das gut? Zum Laufen, ne? Allerdings nur für 15 Sekunden. Aber da kommen wir gut vorwärts. Jetzt hauen uns vielleicht die anderen zwei noch eine. Dann geht's doch ein bissel schneller. Oder nicht? Ja, wenn wir das immer so hätten, ne? Wenn wir mit dem schnellen Laufen, dann tät man viel schneller vorwärts kommen. Das könnten wir uns vielleicht einmal beibringen lassen. Lurker. Okay, jetzt sind wir eh gleich da. Beim Tempel. Und diesmal können wir ja unbesorgt reingehen, weil die Skelette nimmer da sind. Wo is denn da? Ach so. Da sind Ratten im Gebüsch. Oh, gibt's da so viel Sachen? Ja, das heißt, wir machen da mal kurz hier eine kleine Sammelaktion. Denn das brauchen wir. Und wenn wir da die Reise antreten zur anderen Seite, dann erst recht, weil ich weiß gar nicht mehr, was uns da alles erwartet. Ich weiß gar nicht, ob wir da drüben auf Orks treffen. Auf jeden Fall, glaub ich, sind die Piraten drüben. Und die haben da drüben, mein ich, sogar ein größeres Lager. Und auf die Dinger treffen wir sowieso. Aufs alte Volk, also auf die Steinfiguren wieder. Da ist auch einer. Wo kommen denn die alle her? Haben wir das schon nicht schön gesäubert da? Oder spawnen die einfach so noch? Das wird man allerdings. Nein, vielleicht sollte man mal speichern. Nicht, dass da Snapper sind. So. Gut, da sind wir wieder bei der Ausgrabungsstätte. Was machen denn die Goblins da? Hallo. Sind die Skelette auch dann wieder da? Oder können wir da einfach durch? Keiner drin. Gut. Also, zurück zu die, hier irgendwas. Zurück zu den Magier. Gut, bei den Magier sind wir eh sicher. Weil die dann mit Magie um sich schlagen. Jetzt pass auf, jetzt gehn mer erst emol zu dem Typen do, wo mer die alte Sprache lernen können. Zumindest die erste Stufen. Ich glaub, do gibt's mehrere. So, wer war denn das nochmal? War das der do? Warte mal. Die Teleportersteine scheinen gut zu funktionieren. Du hast es tatsächlich getan? Du bist wirklich hineingegangen? Ja, sie funktionieren offensichtlich immer noch. Unglaublich. Das muss ich mir nachher noch genauer ansehen. Gut, gibt wieder Erfahrungspunkte. So, was war's denn? Kronos? Kannst du mir ein paar Ausrüstungsgegenstände verkaufen? Sag mir, was du brauchst. Ja, wir brauchen mal. Was brauchen wir denn? Drachensnäpper rufen, das hört sich gut an, oder? Einmal grad. Eisgolem. Nehmen wir auch mit. Schwarzer Goblin. Goblin-Skelett. Blitz nehmen wir auch mal mit. Weil Geld haben wir vielleicht nur. Und das kriegen wir sowieso wieder einer. Weil wir ja heimlich Banditen sind. Und alles rauben, was wir erwischen. So, das war der Herr da. Wie heißt der? Myxir. Oder so in der Richtung. So, lehre mir die fremde Sprache. Lehre mich die fremde Sprache. Fangen wir erst einmal einfach an. Ich kann dich zu Anfang die Sprache der Bauern lehren. Texte, die in der Sprache der Bauern geschrieben sind, handeln in der Regel von weltlichen Belangen wie Arbeit, Liebe oder die Beschaffung von Lebensmitteln. Es war die gemeine Sprache der Stadt. Die meisten Texte, die man hier findet, wirst du damit verstehen können. Geh hin und erprobe dein neues Wissen. Du wirst sehen, dass die Schriften der Erbauer nicht länger ein unlösbares Rätsel für dich sind. Okay, jetzt können wir die Sprache. Und was können wir jetzt damit bezwecken? Jetzt haben wir doch da die Steintafeln. Können wir denn die damit entziffern? Und zwar die da mit Stufe 1. Ja, das haut hin. Steintafel der Stärke. Plus 2, das ist doch ganz gut. Einhandkampfes.